Strahlend wie ein schöner Traum steht vor uns der Weihnachtsbaum. Seht nur, wie sich goldenes Licht auf der zarten Kugel bricht. Frohe Weihnacht, klingt es leise, und ein Stern geht auf die Reise. Leuchtet hell vom Himmelszelt hinunter auf die ganze Welt. Ich wünsche eine schöne Weihnachtszeit und ein zufriedenes, gesundes, neues Jahr.